So schön, schön war die Zeit. So schön, schön war die Zeit. Viele Jahre schwere froh. Harte Arbeit, karger Lohn. Tag aus, Tag ein, kein Glück, kein Heim, alles liegt so weit, so weit. Dort, wo die Blumen blühen, dort, wo die Täler grün, dort war ich einmal zu Hause. Wo ich die Liebste fand, da liegt mein Heimatland. Wie lang bin ich noch allein? Schön war die Zeit, so schön, schön war die Zeit. Dort, wo die Blumen blühen, dort, wo die Täler grün, dort war ich einmal zu Hause. Wo ich die Liebste fand, da liegt mein Heimatland. Wie lang bin ich noch allein? Applaus, Applaus, Applaus für deine Worte. Mein Herz geht auf, mein Herz geht auf, wenn du lachst. Super, super, mamma mia, mamma mia. Ja, die Schlagerstarren haben es halt ein bisschen schwer. He? Herr Gress, Ja. Sie brennen förmlich. Bitte fangen Sie an. Jetzt werde ich Ihnen was erzählen von meiner Jugend. Ja. Ich war. Wann war das? Das ist gar nicht zum Lachen. Nein, Das ist gar nicht zum sag nur Lachen. wann. Wann war das? Warst du Meine Eltern hatten Schlagersänger? ein Pickup gehabt mit der Platte von Freddie Quinn. Und da kam das Lied, war im Sommer. Ich stand auf dem Balkon draußen. Das ist schon viele Jahre her. Und da kam die Platte mit diesem Lied. Draußen fährt ein Mann vorbei mit dem Fahrrad. Hörte Anfang von diesem Lied, hat gehalten mit dem Fahrrad, hat gewartet, bis das Lied fertig war, wieder aufs Fahrrad gesessen und weitergefahren. Das sind Erinnerungen von meiner Jugend. Das sind schon viele Jahre her, meine Damen und Herren. Aber das ist immer geblieben. Schön, schön. Das ist immer geblieben. Schön, schön. Danke, dass Sie das gesungen Gern haben. geschehen, gern geschehen. Das ist schön, oder? Ja. Danke. Christa, du hast ja jetzt 3 Minuten 20 gekämpft. Ja, natürlich. Und du bekommst kein Schöckeli mehr. Oh nein. Nein, nein, das, Oder? nein, nein, er bekommt sicher eins. Man muss im Leben großzügig sein. Ich finde dich großartig. Ah, danke die vielmals. Präsenz, die Ausstrahlung. Du bist mir so sympathisch. Wirklich. Ja. Danke. Ja. Also, du hast uns mitgenommen in deine Welt. Ja, Es ist natürlich. ganz eine eigene Welt. Ist klar. Junge, komm bald wieder. Und das werde ich dir auch sagen. Allerdings nicht unbedingt mit einem Mikrofon, aber mit viel Schöckeli. Okay. Mache ich solche Arme für dich. Dankeschön. Dankeschön. Wir kommen zu der Abstimmung. Ja oder nein? Christa? Ja! Ah, danke vielmals. Herr Gress? Das ist Ja. so herrlich. Ja! Ja. Ich will nochmal Ja sagen. Sven! Das Bitte! Publikum kann entscheiden. Sven, ja, Sven, ja! Nein, aber, hey, Moment, Moment, Moment. Das ist schon zweimal Ja. Ja. Ich gebe jetzt dem Bruno ein Nein mit auf den Ja, Weg. das ist schon gut. Bruno, aber mit der Gewissheit, dass du sicher wirst weiter singen, Danke oder? vielmals. Danke vielmals. Schönen Abend noch miteinander. Alles Gute. Der Bobo kommt gar nicht zu Wort. So, es ist fertig. Merci, Bruno! Und danke für die Schöckeli. Junge, komm bald wieder nach Haus. Christa macht die Packung auf. Hey. Da Hunger. Ah, danke vielmals von Bruno.